classes X student. In last video we have learned Sampark till page number 7. Now we are going to start Sampark from page number 8, Arbeitsblatt 5. So what is the Frage 1? Übersetzen Sie auf Deutsch. You have to translate that in English. So I have written the translation for you. Now I am just gonna read out this text in German. Ich bin Erika. Ich bin ein Mädchen. Das ist Erich. Er ist ein Junge. Er ist ein Freund. Wir sind Freunde. Erich wohnt in Bonn. Er kommt aus Deutschland. Er spielt Tennis. Now, the second text, I'm gonna read it in German. Translation is already there. Erika, Kinder, woher seid ihr? Ein Kind. Wir sind aus Indien. Wir lernen Deutsch. Wir spielen Cricket und Radha spielt Gitarre. Now, in Frage 2 student, they have asked us to write the personal pronoun with the meanings. Ich, I, du, you friendly, er, sie, he, it, she, wir, we, ihr, you all, capital Z, you formal and small z means the. Frage 3. Articles bestimmten and unbestimmten they have asked us to write. Masculine is der, ein, feminine is die, eine, neutral das, ein, and plural die. And for plural we do not use the indefinite article ein oder eine. Now let's move to the next worksheet. Worksheet number 6. So here they have given the English words. They have told us to write the definite article or the bestimmten article, unbestimmten article and the Deutsche Wort. Okay. So I'm gonna read out the German words for you for a pronunciation sake. Pilot. As we have learned, it is there. So we write ein. Cafe. Tourist. Film. Freund. Freundin. Kuli, Uher, Cola, Gitarre, Kassette, Mädchen, Junge. Mann, Frau, Dame, Mutter, Vater, Schwester, Bruder. Doctor. Some more are there. Sohn, Lehrer, Lehrerin, Kind, Caravan, Ball, Hamburger, Schuhe, Auto, Telephone, House, Photo, Licht, Wasser, Brot. Book, Wohnung, Heft, Stuhl, Wein, Bier, Maus, Schule, Hand, Motorrad. Tier, Fußball. Okay, so these were our till page number 10 we have done. Now we will do the page number 11. Now this is our page 11 student. So here they have asked us in the question 1, write the verb conjugation of sein. Ich bin, du bist, sie ist, wir sie sind. Okay, the meanings also have written here for you. Now they have asked given more practice of sein verb conjugation you have to write. For your convenience I have circled all the personal pronoun so that you can easily write the sein verb conjugation.
Let's read. Ich und du sind Freunde. Woher bist du? Ich bin Schülerin. Ist intelligent. A und B sind Lehrer. Ist ein Freund. Wir sind Indian. Ist gar nicht mühevoll. Mühevoll is courageous, brave. 6. Kinder, wo seid ihr? Herr Müller ist Lehrer. Das Haus ist neu. Der Kuli ist nicht hier. Herr Müller, wo sind Sie? Wir sind aus Indien. Ist gar nicht mühevoll. 19. Beiler ist mein Name. Das ist ein Haus. 21. Das ist Mona. 22. Sie ist eine Tochter. 11. Ich bin Erika. 12. Ich bin ein Mädchen. 13. Das ist Erich. 14. Ist ein Junge. 22. Sie ist eine Tochter. 23. Der Wagen ist neu. 24. Mein Name ist Paul. 25. Ich bin ein Junge. 26. Jens ist Schüler. 27. Der Tisch ist teuer. Wir sind Freunde. Das Brot ist alt. Ich bin Reiseleiterin. That is a tourist guide. And 30. Was sind Sie von Beruf? What are you by profession? Okay, so this is the sein verb conjugation. Oh, some more are there, students. Ist Kellner, waiter. Ist Pilot. Ist das ein Heft oder ein Buch? Ist der Film Titanic gut? Julia ist Kellnerin von Beruf. Mein Name ist Grief, Lisa Grief. Was ist Frau Hahn von Beruf? Sind Sie Lehrerin? Ich bin Silvia. Ist er Arzt? Sind Sie Lehrerin? Nein, Studentin. 9. Ich bin Ärztin, female doctor. Ich bin Kellner von Beruf. Ich lebe mit meiner Familie in Frankfurt und bin Lehrerin. That is a female teacher. So that was a question 2, practice of sein verb. Now let's do the here. Ändern Sie die Geschlecht. Gender you have to change. Freund, Freundin. Bruder, Schwester. Vater, Mutter. Schüler, Schülerin. Herr, Frau. Junge, Mädchen. Lehrer, Lehrerin. Sohn, Doctor. Pilot, Pilotin. Tourist, Touristin. So these were the gender change exercises. Yes. Now the next worksheet, first question is for the personal pronoun. Ich, du, er, sie, all the personal pronouns we have learned, students. And here also I have underline or box the personal pronoun. For example, in the first sentence, Erich is a boy. That means he is a male, and for male we use the personal pronoun er. Second, Erich und ich lernen Sanskrit. So we are Freunde. Wir sind Freunde. Der Tisch ist neu. Der Tisch ist teuer. It is expensive. It cost 50 Euro.
So it's a der Tisch, male hai students. Do not use here s like English, it is male, so use it er. Nummer 4. Frau Müller kommt aus Deutschland. Sie ist Deutsche. She is German. Die Kinder spielen Fußball. Sie sind im Garten. They are in the garden. Das Brot ist alt. Es liegt dahinten. The old bread. Now it is das hai, neutral hai, so we have used s. Wo liegt der Kuli? Er kostet viel. Nummer 8. Lernt du und Daniela Französisch? Lernt ihr auch Deutsch? Nummer 9. Heidi und Uwe wohnen in Kiel. Sie sind Geschwister. They are siblings. Woher kommen Sie, Herr Brown? See, before Herr Brown there is a comma. We are directly speaking with Mr. Brown. 11. Ich komme aus Madrid. Woher kommst du? Woher kommen Sie? Er oder sie oder ihr kommt aus London. So he, she or you all come from London. So here verb ending is T. So that's why we have used er, sie oder ihr. Anything you can use. Wir oder sie kommen aus Deutschland. Woher kommt sie or ihr? So where does he come from, she come from, or you all come from? 16. Wir oder sie kommen aus USA. 17. Herr Kano says, Guten Tag, ich heiße Muendo Kano. Frau Ito says, Freut mich, ich heiße Yoko Ito. Herr Kano, woher kommen Sie, Frau Ito? Frau Ito, aus Japan. Und Sie? Herr Kano, ich komme aus Nigeria. Okay, so this was our worksheet number 8 till question 1 we have done. Now let's solve the question number 2, 3 and 4. Ergänzen Sie den bestimmten oder unbestimmten Artikel. Bestimmten means der, die, das, and unbestimmten means ein oder eine. I'm gonna read it for you, students. Das ist ein Haus. Das Haus gehört Anil. 2. Das ist Mona. Sie ist die Tochter von Frau Ito. 3. Der Wagen ist neu. 4. Ist das ein Heft oder ein Buch? 5. Die Touristin kommt aus Japan. 6. Mein Name ist Paul. Ich bin ein Junge. 7. Ist der Film Incredibles gut? 8. Das Mädchen heißt Priya. 9. Wo wohnt eine Dame? 10. Wo liegt die Kassette von Tanzmusik Mark? Ich weiß nicht, aber hier liegt doch eine Kassette. So students, that was the practice of der, die, das and eine. Now in question number 3, they have asked us to write the words in German. Okay, I'm gonna read it out in German for you. Hände, Stuhl, Spiel, Schule, Buch, Wohnen, Nord, Süd, Kommen, Woher, Liegen and Mitte Europa. Now let's do the Frage 4. Übersetze in English. So you have to translate in English. So they have given in German. So I'm just gonna read out the German words for you for a pronunciation. German sentences. First one is, Was lernst du, Rahul? Nummer 2.
Ich lerne Deutsch. 3. Wo wohnst du? 4. Ich wohne in Delhi. 5. Woher kommst du? 6. Ich komme aus Indien. 7. Wo liegt Indien? So, with this students, till page number 14, worksheet number 8 from Sampark we have completed. The next worksheet we will complete in our next video. Till then, choose.